Und nun erfüllen wir noch einen Wunsch, heute zum ersten Mal die Beat Club Hit Parade. Auf Platz 10 liegen Sonny und Cher mit Baby Don't Go, auf Platz 9 Il Silencio und auf Platz 8 die Hollys mit Look Through Any Window. Ja, look through any window and make it easy on yourself, it's an siebter Stelle.